Handys liegen immer hier drinnen. Ey, for real. Es ist weich. Man kann es einfach aus der anderen Ecke des Raumes. Einfach auf die Kratzbaum werfen. What is up? Was geht ab? Was geht ab? Ey, wow, was geht ab? Samstagabend Club, nicht bei uns. Wir chillen ein bisschen hier. Sorry, dass von uns diesen Sonntag kein Video kommt. Für euch Vergangenheit. Wir machen heute ein kleines Samstagabend-Video mit euch, wie wir chillen, zocken. Einfach ein bisschen Samstag bei uns. Und wenn ihr euch fragt, was diese Woche auf Nacken ging, dann sind es diese super coolen pinken Nackenkissen, die Baby für uns besorgt hat, die auch super zu unseren pinken Levi's Caps passen, die wir im Partnerlook rocken und unseren pinken Blumies. Wir haben uns jetzt gerade hier hingechillt und während ich für uns einen kleinen Juki drehe, also Baby schon mal einen Bong-Whip vorbereitet, spielen wir eine Runde mehr oder weniger. Und zwar hat Baby hier diese super coolen Karten, wo dann einfach jeweils 4 Fragen immer draufstehen und hinten auch zu den ganzen Fragen die Lösungen, wo wir uns jetzt einfach mal auf locker Just for Fun ein paar Fragen raussuchen werden. I'm ready, babe. Hat der Frankfurter Flughafen mehr oder weniger Passagiere pro Jahr als der Münchner Flughafen? Der Münchner Flughafen ist, glaube ich, schon strong mit dabei, allein wegen dem Oktoberfest. Aber von Frankfurt aus gehen halt auch arsch viele Flüge irgendwie. Ich weiß halt, dass du viele Flüge über Frankfurt irgendwo hinfliegst. Da muss ich auch ganz kurz Shoutouts an die Frankfurter Jungs, Shoutouts an die Düsseldorfer Jungs. Aber ich weiß selber, dass die ganzen Deutschen aus Düsseldorf, obwohl sie straight nach Spanien oder den Kanarischen Inseln oder von da aus nach Hause fliegen könnten, immer in Frankfurt landen, weil der Ryanair-Flieger da landet und Ryanair einfach billiger ist. Ich glaube, ich sag Frankfurt. Frankfurt ist international. Frankfurt ist das New York von Deutschland. Mehr. Der Frankfurter Flughafen ist mit rund 60 Millionen Fluggästen pro Jahr einer der größten in Europa. Shoutout Frankfurt. Oh, verbringt eine Katze mehr oder weniger als 2/3 ihres Lebens mit Schlafen? Ich weiß nicht, mehr als 1/3 würde ich jetzt nicht sagen. Ich glaube, aber ich würde so schätzen, dass sie schon so die Hälfte ihres Lebens mit Pennen verbringt. Also du weißt, wie viel die beiden pennen, Alter. Die sind ja nur am Pennen. Also die Hälfte ihres Lebens safe. Mehr als 2/3 glaube ich nicht. Prozent? Was sind 2/3 im Prozent ungefähr? Naja, das kannst du dir ausrechnen. Wenn jetzt eine Katze 21 Jahre wird, dann verbringt sie 14 Jahre ihres Lebens mit Schlafen. Nein. Ja? Nein. Nein, doch. Deswegen würde ich sagen, so die Hälfte safe. Ich verstehe, dass die Katze mehr als 40% pennen. Aber wie gesagt, ich habe auch keine Ahnung von Katzen. Du würdest sagen, ja oder nein? Ich würde weniger, also nicht mehr als 2/3, eher weniger als 2/3. Ja, weniger. Dafür wäre ich bestimmt auch viel gewesen. Mehr. Eine Katze verbringt etwa 70% ihres Lebens mit Schlafen. Ist ja insane. Todes. Du hast vorhin über Ryanair geredet, jetzt haben wir eine Frage über Ryanair. Ist die Gesamtzahl der Flugzeuge in Besitz von Ryanair größer oder kleiner als 1000? Weiß ich Ich nicht. würde sagen weniger. Ich würde sagen logischerweise auch weniger, aber die stellen die Frage schon so. Ich weiß nicht, was so die average normale Flugzeuganzahl für eine Gesellschaft ist. 1000 klingt schon viel. 1005, weil die weltweit vertreten sind? Sind die weltweit vertreten? Ich glaube schon. Also ich weiß nur, ich habe letztens mal eine amerikanische Content Creatorin hier bei dir auf dem Fernsehen gesehen und sie hat auch gesagt, und die ist auch mit Ryanair geflogen. Sie hat mir nicht erzählt, wer war das? Die hat den Flug verpasst oder so. Diese, ja, sie ist mit Ryanair geflogen. Obviously, welche andere amerikanische Content Creatorin sagt, wir sind schon zum McDizzle. Ich schwör's euch, McDizzle läuft 24/7. So wie McDizzle im Hintergrund Drag Race laufen hat, haben wir im Hintergrund in einer Tour McDizzle am Laufen. Damit ihr seht, da seid ihr, da ist sie. Okay, also mehr oder weniger. Ich glaube weniger als 1000. Ich sag schon crazy viel, aber stopp weniger. Kleiner, also weniger. Im Jahr 2022 besaß Ryanair 471 Boeing 737 und 29 Airbus A320. Bedeckt der Pazifische Ozean mehr oder weniger als 20% der Erdoberfläche? Ich glaube auch mehr. Blauer Planet. Ja, aber, Ey, guck mal. aber der Pazifik? Alleine mehr als 20%.
Der blaue Planet, wir haben definitiv mehr Wasser. Größte Ozean, ich will jetzt keine Scheiße labern, das war glaube ich der Atlantik. Ja. Und dann kommt doch der Pazifik, oder? Pazifik und Atlantik sind, glaube ich, unsere größten. Ja, safe. Aber safe mehr als 20%. Glaube ich auch. Ich würde so wahrscheinlich sagen, vielleicht sogar so nur knapp so über 20, aber... Ich könnte mir schon noch so 25 vorstellen. Ja, irgendwie sowas. Zu dem Bereich. Meer. Der Pazifische Ozean bedeckt etwa 1/3 der gesamten Erdoberfläche. Crazy. So 33% ungefähr. Oh, ist die britische Monarchie älter oder jünger als die dänische Monarchie? Also die britischen Royals, da bin ich jetzt nicht so deep drin wie bei den Kardashians. Die amerikanischen Royals. Da sagst du was. I mean, sie hat, Ja, sie manifestiert ihren Mann. indem sie einen männlichen Flügel und ein männliches Bad baut. Be a whole closet. I could show you right here. A whole closet for what? For him. For him? Who's he? I don't know. Manifesting. We're changing everything for me. And then I thought, wait, where's the his side? I had to stop the project and say, guys, we need to add on a his. If you build it, he will come. Anyways, um mal zu unserer Frage zurückzukommen. Ich habe von der dänischen Monarchie absolut keine Ahnung. Deswegen, I don't know. Ich würde es britisch raten. Die ist einfach, ja, ich auch. Jünger. Die dänische Monarchie ist die älteste fortdauernde Linie der Welt und reicht Crazy. über 1200 Jahre zurück. Crazy. That's impressive. Gibt es in den USA mehr oder weniger Milliardäre als in China? Mehr. Ich meine, Elon Musk, Jeff Bezos, das sind Auf jeden Fall die die reichsten Reichen. Menschen der Welt. Naja, okay, aber das hat ja damit nichts zu tun. Der einzige Punkt dagegen spricht, wie viele Weltfirmen kommen aus China, die Sachen herstellen. Die ganzen Computerchips, Spiele und sowas. Stimmt. Elektrischen Autos auch. Ja, ich würde für Amerika gehen. Ich würde auch für Amerika gehen. Mehr. In den USA gibt es mehr Milliardäre als in China. Haben die Pupse eines Menschen pro Tag durchschnittlich ein größeres oder kleineres Volumen als das Luftvolumen eines Fahrradreifens? Pro Tag? Was für ein Fahrradreifen? Nicht so ein 28er. I don't know. Ich würde tatsächlich auf mehr gehen. Oder? Wie viel passt denn so ein Fahrradreifen rein? Passt da viel rein? Ja? Der macht sich ja nicht nur voll, der wird ja, bis der auch noch hart wird und die Luft sich drückt Das und so. stimmt. Okay, dann sage ich weniger. Es ist wirklich weniger. Die Pupse eines Menschen haben pro Tag ein Volumen von etwa 1 Liter und ein durchschnittlicher Fahrradreifen hat ein Luftvolumen von 4 Litern. Gibt es in England mehr oder weniger als 300 Tankstellen an Autobahnen? Ach, an Autobahnen, nur an Autobahnen. An Autobahnen? Ich würde sagen weniger. Kannst du einschätzen, wie viele Autobahnen es in Deutschland gibt ungefähr? Keine Ahnung. Mehr als 100? Denkst du, es gibt mehr als 100 Autobahnen in Deutschland? Nein, oder? Also ich glaube weniger als 300. Ich glaube auch weniger. Weniger. In England gibt es rund 111 Tankstellen an Autobahnen. Produziert der Mensch durchschnittlich mehr oder weniger als 0,4 Liter Speichel am Tag? Wie viel? 0,4 Liter Speichel am Das Tag. müsstest du wissen. Diejenigen, die sich fragen, was ich hier fabriziere, wir drehen eine Shotgun, 2 Aktivkohlefilter und Lauer. Irgendwo ist unser Beekeeping-Material, nicht das Equipment, sondern das Material. Ja. Wir haben unsere Wax verloren. At this point sagst du, es taucht noch auf? Ja, auf jeden Fall. Ich habe die Hoffnung nicht aufgegeben. Nicht auf die Frage wenig. zurück- Nur ein paar Grauen. Um auf die Frage zurückzukommen, ich glaube, im Durchschnitt 0,4 Liter Speichel pro Tag. 400 Milliliter, das ist schon viel. Ich glaube nicht, Am dass es Tag mehr 24 Stunden. Beim Essen wird das Speichel produziert, damit es runtergeht und sowas. Aber Beim Reden alleine gibt doch schon Speichel. mehr. Der Mensch produziert jeden Tag ca. 0,5 bis Ja. 1,5 Liter Speichel. Dickes Ding ist das. Schaut eine Riesenhand, deswegen sieht das nicht so aus. Darum nennt man das Shotgun. Eine letzte Frage, bevor wir den rauchen. Ist die Strecke aller Straßen in Deutschland größer oder kleiner als die Entfernung zwischen der Erde und dem Mond? Ich würde sagen kleiner. Was war die Frage? Ist die Strecke aller Straßen in Deutschland größer oder kleiner als die Entfernung zwischen der Erde und dem Mond? Größer. Der Mond ist nicht so weit weg, wie wir mal denken. Ja. Jetzt als erstes habe ich eben gesagt kleiner, aber jetzt, wo man drüber nachdenkt, Deutschland ist schon lang. Ja, gerade in Großstädten und sowas. Ja. Wenn man alle Straßen zusammenzählt, dann safe mehr. Ich will jetzt nichts Falsches sagen. Das höchste Gebäude der Welt, ist das nicht dieser Burj Khalifa? Und dann haben die nicht irgendwie gesagt, wenn man den Burj Khalifa irgendwie 5-mal aufeinander stellt, ist man beim Mond? Kann auch sein, dass das total ein Humbug laber. Ich glaube nicht, dass der so hoch ist. Oder aus Ozonschicht raus oder so? Keine Ahnung.
Man sieht sie. Also, ich glaube mehr. Nach kleiner Überlegung sage ich jetzt mehr. Ich sag auch mehr. Größer. Das deutsche Straßennetz hat eine Länge von rund 625.000 Kilometern, während die durchschnittliche Entfernung zwischen Erde und Mond 384.000 Kilometer beträgt. Okay, let's go outside. Shotgun loaded. Wir rauchen gerade Ghost OG. Wir haben Ghost OG da. Noch ein bisschen Strawberry Banana, Cosmic Candy und Strawberry Froyo. Das ist echt eine lustige Sache. So wie ich beim Anpflanzen auf einmal eine reine Apple-Runde da hatte. Und zwar hatte ich 2 Apple Fritter, eine Apple Blossom und eine Pineapple Express da. Komplett zufällig. Haben wir jetzt aus der letzten Runde Strawberry Banana. Diesmal Strawberry Froyo. Und die nächste Runde ist schon geholt. Und da haben wir Strawberry Cream. 3-mal Strawberry. Das war schön im Hintergrund mit den lila Lichtern. Was ist das für eine Pflanze? Welche sehe ich hier? Weißt du das gerade? Ist das eine Alocasia? Nein, das ist keine Alocasia. Ich glaube, irgendein Ficus. Ein Ficus, stimmt. Bei den großen wussten wir es nicht mehr. Welche war die Alocasia? Die kleine und die große mit den großen Blättern, die Das drüben Topfblatt? steht. Und Salatblatt ist auch Ja? eine Alocasia. Pflanzenkunde 1. Monsteras, Alocasias. Wer ist die eine, die ich immer... Warte, nicht Sturmbacher, das war Sturm Ricardo. Eine Tiefenbacher. Diefenbach hier. Eine Diefenbach. Braucht die viel Wasser? Nee. Ich übergieße die alle. Okay. Ich sauf alle meine Pflanzen ab. Merkt ihr, ich gieße schwach meine Diefenbach. Du hast vorhin schon voll Bock auf Ich habe Mario vorhin Kart. schon Bock auf Mario Kart. Bisschen Mario Kart. Ich hab voll reingeschissen letztes Mal. Ey, guck mal, das kann auch sein, ich werde sich einfach unnötig rumhaten. Aber was damals besser? Ich fand Mario Kart damals Es war cooler. anders. Ja, auf jeden Fall. Ich fand's auch auf der Wii besser als jetzt auf der Switch. Okay, auf der Wii fand ich es auch noch cool. Oh, ich rede von, guck mal, du hast nie einen Gamecube gehabt, was ist das Ding? Nintendo, totes Gamecube. Ich habe auch noch eine Wii gehabt, da habe ich so ein paar Sachen drauf gespielt gehabt, wie Super Mario Galaxy und Und Super Mario Galaxy hab ich aber auch gespielt. todescool. Pokémon Revolution war der einzige Pokémon-Teil auf der Wii. 10 von 10, der war mega cool. Einfach die Fortsetzung der Kolosseum-Teile. Super Mario Smash Bros. Bro. Das beste Nintendo-Spiel, was existiert. Das war wirklich gut. Und ich hab's nie gecheckt. Ich habe einfach immer die Fernbedienung gesmashed. Ich habe einfach immer die Wii-Fernbedienung gesmashed. Ich habe absolut nicht gewusst, was ich machen muss. Oh, ich bei Tekken mit Eddie. Mortal Kombat habe ich auch gespielt. Wollte ich immer spielen. Das ist einfach, das wirst du jetzt nicht so mitfühlen. Aber Tekken, irgendwie hat gefühlt jeder damals Tekken gespielt gehabt. Und es kam, seitdem ich ein Kind bin, kein Tekken-Teil mehr raus. Und es ist einfach Anfang des Jahres ein Tekken-Teil rausgekommen. Crazy. Es ist super crazy. Wir müssen mal Tekken spielen, das ist voll cool. Ist genau dasselbe, nur andere Charaktere. PlayStation 1, Bloody War. Sag mir nicht. Das ist auch wie Tekken oder Mortal Kombat, aber die können sich so, wenn ihre Energiebalken aufgefallen waren, in so ein Tier verwandeln, in so ein halbes. Sagt gar nichts. Boah, das war todescool damals. Das sind die 2 PS1-Spiele, an die ich mich am meisten erinnere. Bloody War und ich habe vergessen, wie das andere heißt. Aber es war ein Rennspiel. Nee, well, keine Autos. Es waren Raumschiffe, aber auf der Straße. Wenn ihr eine PS4 habt und ihr habt eine GTA 4 oder eine PS3, geht mal in GTA 4 rein und dann in GTA 5. Ich gehe mittlerweile in GTA 5 rein und ich denke mir, oh, die Grafik ist schon Arsch so einfach. Das ist von 2012 für damals todesgeil und sowas, ne? Ja, für damals. Ich will jetzt auch nicht complainen irgendwas, ne? Aber so ist mittlerweile schon aus der Zeit einfach rausgekommen ein bisschen. Aber wenn ich jetzt einfach überlege, Wenn damals... du dir neuere Spiele anschaust? Ich habe GTA 4 geholt und ich war wirklich, als du gefahren bist und dann bist du gegen diese Wand vom Krankenhaus gefahren oder egal wogegen und der ist vorne die Scheibe rausgeflogen. Das echte Leben, hä? Das echte Leben in das Spiel gepackt. Und dann kam GTA 5 raus und ich habe irgendwann GTA 4 nochmal gespielt gehabt. Ich dachte mir, boah, das sieht aus wie Minecraft. Ich habe mir vor kurzem GTA 4 für den PC geholt, weil ich es eben nochmal spielen wollte. I know. Und hab's dann aber mit ein paar Grafikmods Todescool. aufgewertet. Sieht so schön aus. So ein paar Grafikmods kannst du so was aus dem Leben rausholen. Weil es ist ein geiles Game. Es hat eine geile Story. Es macht todes viel Fun, das Game zu spielen. Auch die DLCs. The Ballad of Gay Tony, The Lost and Damned habe ich mega gefeiert. Allgemein Nico Bellic mit einer der besten, Ja. und wenn nicht sogar der beste GTA-Charakter, den es gibt. Ich muss sagen, ich finde die Story vom 4. echt fast sogar noch stronger als die von GTA 5. Du hast Michael, der halt seine Ehe absolut verschissen hat und todes die Midlife-Crisis schiebt. Dann hast du Trevor mit seinen Mommy-Issues,
der aber Todespsychopath ist und mittendrin Franklin, der sich so denkt, Bro, wie bin ich hier gelandet bei diesen beiden Boomern? Ich will doch einfach nur mit Lamar mein Ding durchziehen. Das hat alle Klassen, die potenziell in so ein Verbrechen reinfallen würden in Amerika, damit so eingegrenzt. Den genau, Hinterwäldler, Trevor, Ja. dann hast du Michael, so diese Rich, Bel Air, Poor White Kid. Und dann hast du halt Franklin von der Straße und sowas. Und ich muss dir ehrlich sagen, ich finde das von Franklin, den Anfang fand ich so cool. Also ich fand schon allgemein das Aufeinandertreffen GTA 5, die Story todesgeil. Am Ende, es ging mir auch einfach, es ist ein todesgeiles Spiel, es macht Todesbock, es ist ein Game, mega heftig. Aber für das, was GTA ist, war es mir am Ende einfach auch zu übertrieben. Ne? GTA 4, wie gesagt, hat schon echt eine strong Story. Wie gesagt, auch die DLCs. Gerade The Lost and Damned, so diese Biker-Club-Missionen. Ich habe auch GTA Online, wo dieses Rocker-Update kam, dieses Biker-DLC, das habe ich auch richtig gesuchtet. Da mit den Unternehmen und da habe ich auch richtig reingesetzt. Das hat Für mich war auch Nachtclub todescool, fand ich richtig heftig. Ja, Nachtclub fand ich auch cool, aber ich fand diese Biker-Missionen, also nicht nur die Unternehmen, da habe ich auch richtig reingehasst. GTA Online, du brauchst ja inzwischen so viel Geld, das ist ja insane. Du konntest auch so Clubhouse-Missionen machen. Weiß ich. Hat immer todes viel Spaß gemacht. Man muss ich ehrlich sagen, so eins der zuletzt gekommenen Sachen wäre bei mir auf der Favorite-Liste die Agentur. Die Missionen Das sind mit so Franklin? geil. Franklin. Ja, das habe ich Ihr zuletzt müsst. gespielt. Es ist so cool. Von den Missionsreihen ist das heftigste. Allgemein, ihr habt diese arschcoole Agentur. Müsst ihr für einen bekannten Musiker ein paar Informationen ranholen und ihm helfen, weil sein neues Album geleakt wurde. Ist auf jeden Fall tot cool. Und, das kann ich aber spoilern, die kannst du jetzt schon spielen, die Kurztrips-Mission. Die habe ich gemacht. Die waren mega Mega witzig. cool. Hast Ja. du diese LSD-Mission da gemacht? Alle. Dieses Auto aus der Kurztrips-Mission. Lamar kommt auch zu Franklin und sagt, Lamar Organics geht auf die nächste Stufe. Bro, ich hab die Idee. Ich hab einen Van aus Weed. Ich hab diesen Van aus Weed. Den originalen Van. Perfekt gehackt, also geglitscht. Tot cool. So easy Sache, weißt du, wie man Teleskop-Glitch macht? Weißt du, was Teleskop-Glitch ist? Der mit dem Hut? Ja, dass du Hut und Maske natürlich. tragen Ja, kannst. Voll. natürlich. Oder wie du so, ich hab auch einen Job, dass wir diese- Jogger rausholen Genau, können die und Jogger. so. War mega cool. Als ihr alle cool wart und GTA Online gespielt habt, hatte dieser Bresisch kein Internet. Ich war immer so. Ich weiß, auch all meine Jungs aus der Hut hatten auch kein Internet. Weißt du, was wir gemacht haben? Kennen jeden Millimeter von der Map und so, was wir gemacht haben. Wir haben immer versucht, mit dem Passagierflugzeug oben auf den Dächern der Hochhäuser zu landen. Der ist fast tot. Mir ist echt kalt. Wir können reingehen. Wollen wir Chippies essen? Ja. Ich bin echt mega gespannt. Mega. Sehr wichtig. Probieren. Live-Reaction. Sind gut. Ja? Nicht so besonders wie gedacht, aber die sind schon cool. Die sind echt mega gut. Die haben kaum Geschmack. Das dachte ich mir auch. Ich habe mir mehr erhofft. Das ist Und die sind nicht schlecht. Von der 1 bis 10 würde ich sagen 5. Die sind nicht schlecht, Ja. aber jetzt auch nicht so crazy gut. Kurz das Hilfe am Arsch, ne? Die Flur so. Miss Daisy. Baby Daisy. Tatsächlich wie Yoshi. Oder Peachiana. Oh, ich habe vergessen, dass man. Oh, ich habe R2 gedrückt. Ich wollte GTA fahren. Oh no! Der Bowser ist so ein grumpy. Old Man. Ja. Ja. Oh, ich bin Sechster. No. Aber ich hab den Stern. War leicht. Ah, ich bin gerade auf eine Banane gefahren. Ich will das Item haben. Nein! Jetzt kurz vor Ende nochmal reingeschissen. Voll reingeschissen. Oh nein! Partnerblume. Partnerblume. Partner in Blume.
Partner in Dein, Partner in Crime, Partner in Blumen. Wir haben neue Skincare. Ja, eigentlich haben wir keine neue Skincare. Wir haben ein neues Serum. Letztes Mal haben wir aber auch schon einen neuen Toner gekauft und davor haben wir auch schon einen anderen Moisturizer gekauft. Yay. Hast du gesehen, ne? Ich hab's gesehen. Wir machen jetzt einfach schon mal Skincare, weil wir fahren gleich nämlich noch zu meinen Eltern rüber und gucken nach den Pflanzen, die da stehen. Inzwischen haben sich ja noch ein paar dazu gesellt. Weil sind 3. 2 kleine, eine große, 2 Autos, ein Foto. Ja, die Foto hat auch schon angefangen zu blühen. Ich mach noch Bart. Die kommt mit. Die kommt mit, das ist die Milky Way. Die Milky Way. Das ist ein F1-Auto. Hier haben wir ein bisschen zusammengeschüttetes Düngersubstrat vorbereitet. Das kriegen jetzt die anderen Pflanzen. Und let's go. Dankeschön. Hier siehst du schon richtig, wie die Glockies anschauen. Wo ist meine Blume? Die Blume, die darf nicht fehlen. Da werden wir jetzt schon mitsprechen, obwohl ich sie noch gar nicht gehört habe. Aber jetzt noch von Blume zu Blume. Obviously sind wir jetzt wieder zu Hause. Obviously werden wir jetzt nochmal zum Rauchen gehen. Nicht ganz so obviously, aber danach werden wir wahrscheinlich pennen gehen. Weil es ist spät, es ist 12:30. Und ja. Leute, hat uns auf jeden Fall gefreut, dass ihr da wart, dass ihr dran geblieben seid bis hierhin. Wir wünschen euch noch einen schönen Abend, eine gute Nacht, einen guten Morgen, wann auch immer ihr euch das Video gibt. Stay happy, tut euer Ding. Bye bye. Liebe geht raus.